Freunde, herzlich willkommen an Bord hier. Ich wünsche euch eine angenehme Reise. Wer von euch fährt denn zum ersten Mal ein Shake? Ja, bitte mal ein ganz kleines Handzeichen. Ja, du? Das glaube ich nicht. Hey, keiner das erste Mal? Doch, du? Hast du dir das vorher mal angeguckt? Nein? Okay, das ist auch überhaupt nicht schlimm hier. Du siehst ja da drüben das Kinderkarussell. So ein ganz kleines bisschen schneller. Ja, dann zeige ich euch jetzt gleich mal, was der aufgetürmte Schaukelstuhl drauf hat. Maximale Leistung, Startphase kann eingeleitet werden. Hey, super!
So Freunde, jetzt gibt's keine Gnade mehr. Jetzt machen wir Vollgas. Jetzt zeige ich euch hier, was die Kiste drauf hat. Jetzt machen wir's, jetzt packen wir's, Freunde. Scheißegal, wir machen es noch Party. Wir haben Seele, Blut. Freunde, ab geht's ins Finale. 20 Jahre her. Zur Landung an Ihr Vorsicht, an der Fahrbahn. Vorsicht bitte. Neue Reise, neue Runde.